Jetzt brauchst du nirgends mehr drücken. Du brauchst nirgends drücken, Papa. Du musst nur noch schön schick nach vorne halten. Er filmt schon. Ja, jetzt geht nirgends drücken. Aber den Macker will ich nicht haben. Tut mir leid, tut mir leid, Entschuldigung. Ich fordere mich. Kann man schön gucken, wo du die hinhält? Ich halte es schon hin. Wir fahren ja gar nicht. Wir fahren ja nicht so häufig über die Teststrecke. Ich will auch nicht so viel Schnauze drauf haben. Aber ruhig den Stern da drauf, das ist wichtig. 70 kmh in der Steilkurve. Ja. Das heißt nicht überholen. Was willst du hier denn noch überholen? Was willst du hier denn noch überholen? Ja. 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 Hab ich. Über die Schnauze. Du musst nur warten, bis der weg ist da. Ja. Bist nochmal durch. Ich lass mir die Kamera raus, wenn es da fliegt. Ja. Ja. Ich wollte Mammose in der Tanne hochgucken. Vater, kommt's klar? Ja! Dann mach ich mal aus.